Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knabenwollenden ab. Er fasst ihn sicher. Er hält ihn warm. Mein Sohn, was biegst du so bang dein Gesicht? Siehst Vater, du dein Illchen nicht? Den Illchen nicht mit Kronen schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Ganz schön, spiel ich will ich mit dir. Manche bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manche Gültin gefahren. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Elkönig mir leise verspricht? Sei ruhig. Bleibe ruhig, mein Kind. In durren Blättern säuselt der Wind. Willst, feiner Knaben, du mit mir gehen? Meine Tüchter sollen dich warten. Meine Tüchter führen dein nächtlichen Rhein und biegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort? Elkönigst Tüchter am dürsten Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau. Es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich. Mich reißt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, Jetzt fasst er mich an. Elkönig hat mir ein Weiß getan. Dem Vater grau sitzt. Er reitet geschwind. Er hält in Armen das ächsende Kind. Er reicht den Hof mit Mühe und Not. In seinem Armen das Kind war tot. Ich heiße Johann Wolfgang von Goethe und dies war der Echtlich.